France Elsass mit der Bredeler sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Auf France Bleu Elsass jeden Tag haben wir Gäste im Studio, wie uns Güti Roschlögen, wie uns Güti Sauersamen für den Sommer zum Beispiel, was man nicht verroppeln kann. Und heute sind wir mit Marcel Nock zum Beispiel. Guten Morgen. Guten Morgen, Jonathan. Marcel, ihr sind hier für uns vom Trafferretten. Wie alle Elsasser kennen, alle 2 Jahre ist es in Holungen und es ist... Das Sommerlied. Genau. Und wir werden alles erfahren, wir werden es nicht verroppeln an diesen Sommer. Im August ist es und da werden wir ein bisschen vom Programm reden und auch vom Sommerlied. Denn voraus es ein großes Fest ist es auch ein Verein. Wir werden mehr erfahren mit euch in 2-3 Minuten mit unserem Gast Marcel Nock auf francebleuelsass.fr. Aber zuerst machen wir einen drauf auf Elsassisch. Das ist Tatjana Enius, wie uns das singt Armstrong auf Elsassisch, wenn es beliebt. France Bleu Elsass. France Bleu. Armstrong, ich bin nicht ganz schwarz, ich bin halbe weiß. Du bist dunkel, Tag und Nacht, bis auf den Gebiss dunkel ist als Stimmung. Die Hoffnung, nix, wird Lied auf heitere Tür, nur Schlamm, kein Flamm, nicht der geringste Glück. Armstrongs Leben war so schön, wie eine Kinderspiel. Die Menschen könnten zusammen stehen, für ein großes Ziel, doch geht's meistens nur blöd, nur wüt, Hass, Verdruss, jeder Grund ist gut, Gewalt, das macht's, wenn's nur schade tut. Armstrong, Menschheit ist geteilt, es gibt 2 Sorten Lied. Nein, es ist nicht, was du Mensch, rutsch von Mann und Weib, ich seh änder Regie. Und an mich, weiß und schwarz, es ist für alle Unsinn, Wahnsinn, wie kann man so sein? Armstrong, gucke mal die Welt, kann schon Zweifel haben. Heut geht alles nur ums Geld und der größte Band. Armstrong mit der Tatjana Enius auf francebleuelsass.fr. Sie hat mit dem Mord am Gesangwettbewerb Stimmen und der Serge Rieger wie die Stimme 2018 wo ist am letzten Samstag. Das kann ihr alles wiederfinden auf francebleuelsass.fr. Du 10 bis 10. Wir sind mit dem Marcel Nock. Wir reden vom Verein Sommerlied, denn sie schon treffen diesen Sommer. Wir werden erfahren, was auf dem Programm ist in ein paar Minuten. Aber zuerst, was ist denn das für ein Verein, das Sommerlied? Denn alle kennen es Fest, aber hinter dem Fest ist ein Verein, Marcel. Also der Sommerlied-Verein ist gegründet worden, ich glaube 97, bin ich mir 100% sicher schon, vom Jacques durch den Wille vom Jacques Schläfer. Und also das Festival ist jede 2 Jahre statt, aber in der Zwischenzeit gibt es auch das Sommerlied für die Kinder. Und das ist der Jean-Pierre Albrecht, Isabelle Grüsemeyer, wie in manchen Schulen
intervenieren, um ein Spektakel, ein Spektakel auf mit den Kindern und so weiter. Also ist der Verein da für das Elsass unterstützen, für die Spur unterstützen, mit zum Beispiel Sommerlied für die Kinder. Und wenn man sagt, was machen sie nur das? Ja, es ist eine große Arbeit, das ganze Ding, gell? Das wir nach gut ein Jahr oder 2 Jahre haben, bis es noch die ganze Bühne haben, die ganzen Künstler wie kommen. Es ist nicht einfach, gell? Ja, es ist auch effektiv, wenn man denkt, es ist normal alle 2 Jahre. Ja, was machen sie ein anderes Jahr? Ein anderes Jahr musst du richten, denn die Künstler kriegst nicht von einem Tag auf den anderen. Du musst zuerst einmal daran arbeiten, wer das will und wer kommen kann. Und hast eine Aufmachung, technisches Vorzusehen. Und man so sieht nur am Resultat, dass es ein wunderbares Treffen ist. Alles ist vorgesehen, es ist wunderbar gemacht. Und man wird sehen, was auf dem Programm steht, von 2018, diesen Sommer in 2 Minuten, mit unserem nächsten Rendezvous mit 9h50 le matin und ganze Equipe von Merveille Becher, nur um Christoph Wolz Nummer. France Bleu Elsass. France Bleu. Will ich wissen, wie alt ich bin? Will ich wissen, wenn ich geboren bin? Sie schrieb es dann in ein bisschen hin. Und dann bin ich nur ein Mann. Und mach dann eine Kreditkarte gern. Mit der kann ich in den Kaffee gehen. Und komm ich in einen Laden hin. Sogar du. Da bin ich nur ein Zahl 2, 4, 9, 3 mal 6, 7, 8, 1, 4, 0 plus eine Zahl. Wo meine Fässer gehen, wie Fisch eine Nummer. Muss auch manchmal der Doktor sein, im Apotheker ein Zettel gehen. Und komm ich in ein Krankenhaus rein, sogar du. Da bin ich nur ein Nummer. Warum habe ich so die Zahlen gern? Wenn ich zahle, habe ich kein Problem. Eine Nummer ist keine Medizin. Eine Nummer sind ist nicht bequem. Haben sie mir einen Vornamen gern? Dann lüsch mich in ein Spiel rein. Ja, lüsch mich in ein Spiel rein, sogar du. Da bin ich nur ein Loch. Bloß eine Zahl. 2, 4, 9, 3 mal 6, 7, 8, 1, 4, 0 bloß eine Zahl. 2, 4, 9, 3 mal 6, 7, 8, 1, 4, 0 gerade eine Zahl. Sonne gehen, ich eine Nummer. Und will ich wissen, wenn ich geboren bin? Will ich wissen, wenn ich gestorben bin? Christoph Wolz mit Nummer auf francebleuelsass.fr und das alles mit dem Gesangwettbewerb stimmen. Und final sehen wir wieder auf francebleuelsass.fr. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nola. Alors, de quoi s'agit-il? Nous, on est branché un peu sport, un peu vacances. Vous avez sorti la chemisette aussi, je vois ça. Nous, oui, on est aussi branché vacances et on pense à la programmation de cet été pour les belles fêtes qui auront lieu en Alsace. Und zum Beispiel ein Treffen, wie man nicht verroppeln, das ist das Sommerlied in Olungen. Man redet davon mit dem Marcel Nock. Marcel, eine Neuigkeit schon einmal dieses Jahr. Ich habe gehört, man kann mit dem Autobus kommen. Ja, ganz genau. Von Straßburg. Dass die Straßburg nicht so abgeleitet sind von Olungen. Das ist ja manchmal mehr, bis zu uns zu kommen. Dieses Jahr gibt es ein Navett, wie von Straßburg auf Olungen fährt und natürlich auch wieder heim. Und ist die kostenlos? Und die kostet 9 €, was nicht so teuer ist für die Reise. Olungen ist eine halbe Stunde von Straßburg und sie fährt vom
von der Bahn von Straßburg ab. Bis Bis aber auf Reservation. Und da sind also 3 Tage lang ein ganzes Programm. Ich habe gehört, zum Beispiel Chico und Gypsies kommen. Ja, unter anderem. Dann kommt dann noch San Severino, dann kommt noch Angelo Debar mit dem Thomas Dutron und so weiter. Wir haben im Ganzen 25 Konzerte auf 3 Bühnen. Und sowieso, du ist ein Teil, wie man bezahlen muss, das sind die großen Konzerte auf der Bühne zu. Aber nur ist ein Teil, wie auch kostenlos ist. Das ist alles, wie im Wald ist, wie gut frisch ist mit dem Sommer, mit der Sonne, gell? Und da laufen wir spazieren. Da ist zum Beispiel der Witzbrunnen, da sind wir auch dabei. Ja, genau. Ich bin auch im Witzbrunnen und effektiv, das ist ein bisschen die Partikularität vom Sommerlied. Da hängen wir dran. Ein grosses Teil von dem Festival ist kostenlos. Da haben wir effektiv den Witzbrunnen. Wir haben ein Espace Conte, wie wir Erzähler haben dieses Jahr. Wir haben ein Espace Poesie, wie auch ein bisschen Musik gemacht wird und wie die darin geladen wären. Und so weiter spielt Plätze für die Jungen und ein Haufen anderes Dings noch, wie total kostenlos ist. Und 3 Tage lang, da finden wir alle Nachrichten auf sommerlied.org. Und für Billets bekommen, wie muss man da auf dem Site Internet? Also auf dem Site Internet können wir es reservieren. Und wir haben noch eine Sendung Billetterie, wie mit uns arbeiten. Große Geschäfte, Leclerc, Auchan, Cora, Cultura, Fnac und so weiter. Und da zum Beispiel kann man die Billets, muss man 3 Billets nehmen oder nur für was man will, für ein Konzert oder so? Also es gibt ein paar Formulen. Ich kenne Passen für alle 3 da, wie 76 € kosten. Für alle Konzerte. Und wenn nicht, dann können wir jetzt mal ein Bier haben pro Tag, wie ungefähr zwischen 29 € und 35 € kosten. Und die finden wir auf sommerlied.org. Und da machen natürlich auch Elsasser mit. Die Isabelle Grüßemeier, das Soifé, Bredelers, voilà, die alle sind da auf dem Programm von dem Sommerlied 3 Tage lang. Und das ist vom 17. bis am 19. August. Voilà, Hervé, donc le Sommerlied qui vous donne rendez-vous dans la belle forêt de Hollungen du 17 au 19 août. Merci Jonathan. Puis pour les francophones, sachez que jeudi, Sommerlied sera aussi l'invité de 9h50 le matin. Bonne journée Jonathan sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. In ein paar Sekunden Nachrichten von der Szene und nach der Szene kommen wir also mit Carol, wie ich mitnehmt, in einer Ferme Auberge. Aber hier im Steinwasser werden wir sein. Merci Marcel Nock aus Nazignomen für zu uns kommen. Merci Jonathan, das hat mich gefreut. Und wir wünschen euch einen schönen Sommer und wir treffen euch sowieso am Sommerlied France Bleu Elsass, wie dort dabei macht. Und natürlich wird der Gewinner von Stimmen von das letzte Jahr mit morgen und der Konzert gehen am Sommerlied mit France Bleu Elsass in Hollungen. Also das